Hallo meine lieben Bratwurst-LP-Gucker zu einer interessanten Folge. Ich mache heute ein Pack-Opening und das ist der Golden Edition Pack. Also muss schon was Gutes drin sein. Und ja, ich mache jetzt erstmal die Verpackung auf. So, jetzt gucke ich erstmal. Hoffe ich, ist da was Gutes drin, weil ich habe meiner Mama versprochen, wenn da nichts Gutes drin ist, dann gebe ich dieses Spiel ab. Also, den ganzen PC.